So, wir wandern weiter auf blutigen Pfaden. Weiter geht's bei Brudel Wolfenstor. Operation Eisenfaust. Da hängen s'. Pass auf, nimm mal meine Flinte. Die Flinte meines Vertrauens. Geht das? So, wie schaut's aus? Glaub ich, ein Zombie. Nazi-Zombie. Mir is das wurscht. Wo ma vor die Flinte lauft, wird erschossen. Pass auf, der bleibt wieder rot, der bleibt blau. Immer diese Eck erwischt. Pass auf, der 10 pounds of shit in a 5-pound bag. Vorne, hat der Bond. Wie immer suchen ma grad den Ausgang. Den brauchen ma gar nicht. War der flotte Bengel. Bumm, das is schon. Moment, ich rotte mal durch. Alter. Der war lästig. So, der nächste Floor. Moni, gell? Da hätt ma gern gesehen. Köter, wie schaut denn aus? Dummer Köter. Dumm und blutig. Ja. Du, lass mich sagen, jetzt brauch ich wieder einen Key. Irgendwann. Der Key des Vertrauens. Warte mal, da bin ich immer. Zombie, Zombie, hast was verloren. Oh, Schätze, gell? Alter, da hinten. Verboten. Secret. Das is ein Secret. Der Doktor. Du brauchst einen Doktor. Halt! Halt! Du, sag mal, bist du arm da? Schon, oder? Bist du? Ich schlag rein da. In die ranzige Mauer. Eindringler! Ja, Freunde. Zieh schneller, mein Schatten. Dein Vaterland. Scheiß drauf. Da is der Key. Den brauch ich. So, da fällt mir grad die goldene Tür. Wo ich da? Noch nicht, gell? Da is mein Bruder. Find ich nicht. Das tut weh. Alarm! Meistens mach ich's kurz und schmerzlos. Achtung! So, die Schätze. Mann, braucht die nimmer, die Schätze. Pass auf, orientieren. Da hinten außi. Ja, hey, Doktor. Was ist denn passiert? Er wollt en Arschtritt haben. Pass auf, da hab ich schon mal gewütet. Ja, so, wie schaut da aus? Also, da gehört mal dringend putzt. Da, ey. Da war ich auch schon. Da eine. So, ausgekläfft. Für die Kläffer hab ich kä Zeit, gell? Halt! Im Eck. Halt! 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 Doch. Im Leveldesign waren sie e bissel kreativ, schön. So, jetzt lauf ich. Obi, da die Song. Schutz! Was ist mit dir? Schutzstaffel? Eine Hinrichtungsstaffel. Wer da? Ich da. Ein Vollstrecker. Wer da? Mein Leben! Komm her, tiefrech. Pass auf, Schätze, aber keine Tür. Die Tür war mir lieber. Damit ich türmen kann. Schutzstaffel. Ja, Mann, wo schützt dann? Zombies? Hab ich jetzt bin ich aufgelegt. Überhaupt nix. So, wird mir für den Ballermann gleich die Munition ausgehen. Wo war ich noch nicht? Ganz unten, warte mal. Da gibt's eine Tür. Aha, guck mal. What kind of voodoo shit? Is er Ruhe? Schon, oder? Muss einmal. Und hinaus. So, wie schaut's aus? Wir machen nur Scherzen. Da geht's hinter. Ein Bein. Verdammt. Nimm das ab. Ja, pass auf, jede Menge Dieren. Zu meiner Freude. So, guck mal. Wo steht der drin? Kann ein bisschen unübersichtlich werden. Wo kommt der her? Sölber Key. Un noch mehr Dieren. Habt ihr do Brotzeit? Nee, oder? So en Pisser. Alter, der Tommy schießt e bissel scharf. Aber wir schießen schärfer. Wobei, soll ich die durchsuche? Wie schaut's denn aus? Geh mit daheim. Nicht, dass ich was überseh. Dennis, Brotzeit. Do geht der do hinten, do geht do hin. Zugebaut. Den baut ich um. Eindringen! Ja, ja, Doktor. Ja, ich muss der gar nicht blären. Halt! Ein Secret? Nein. Gönnt ma nix. So, pass auf. Die drüber Seiten. Un do geht aa noch hinten. Oh Gott, noch mehr Dieren. Das dürfte die silberne Tür sein. Ja, die so. Okay. Oh. Nazi-Patrol. Gott, der Gefährlicher. Geh doch. Den Deppen schnupp ich schon weg. Scheiße, goldener Key. War klar, oder? War der gleiche Weg. Da müssen jetzt. Ja, warte mal. Anderer Weg. Hier gibt e bissel Medikit. Für den guten Zweck. Un jetzt bitte die mal durch, die. Speicher mal. Ne, Mann. Wurde gespeichert? Jetzt schon, gell? Komische Natterin. Jemand Todessehnsucht? Ab und zu schon, gell? Der goldene Key, jawohl. Bumm, wir zischen ab. Ohne Wenn und Aber. War ich da drin? Der linke Weg. So, was sagt er dann? Geht aus, sie? Der Feind! Ja, was dann Folgendes. Der Brosiki, aha. So, ein paar Mal umgeschossen. Grundgütiger. Vielleicht sollt ich als Holzfäller anfangen.